Hallo, ich heiße sowie Schuhmeister und spiele das zweite Jahrhorn. Es macht mir sehr viel Spaß. Heute möchte ich euch gerne alle Jahre wieder vorstellen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich wünsche euch allen frohe Weihnachten. Du vermisst es dann doch wieder. Schönen Wampfei, besserer Wärme Zeit. Ich hoffe, es hat euch gefallen.